Hallo, ich bin der Manuel Schad von SWT Sports. Heute Technik, die SWT 168 ist vor mir mit dem Thorsten. Hi. So Thorsten, was machst du da heute? Also heute trainieren wir hier in der Schwarzen Pütze, nördlich von Schweinfurt. Und bevor das nächste Training losgeht, wollten wir euch jetzt mal die Maschine vorstellen. Und ganz kurz was dazu sagen. Es hat einige Zeit gedauert, bis die Maschine so aufgebaut war. Mit der Hilfe von meinem Freund Manuel haben wir das aber hingekriegt. Und jetzt läuft die wie eine Eins. Und jetzt geben wir euch einfach einen kleinen Einblick über das, was wir so in der Vergangenheit an dem Gerät gemacht haben. Jetzt habe ich ein paar Fragen an dich. Wie lange hast du die Maschine schon? Die Maschine habe ich jetzt seit 2018. Die habe ich gekauft von einem Kfz, also Zweirad-Mechanikermeister. Und der hat schon ein bisschen was dran gemacht gehabt. 2018 hast du gesagt, hast du übernommen. Was ist das für ein Baujahr? Das ist ein 95er Baujahr. Das ist eine von der letzten Paris-Dakar Classic, die gebaut worden ist. Original, man erkennt sie ja auch an den ganzen Chrom-Dinge, die jetzt noch dort sind. Hat aber nichts zu sagen. Ich meine, da gibt es genug Leute, die bauen sowas um. Ne? So schaut es aus. Genau. Weiß man das immer nicht, ist es eine Original ja, oder das nicht? ist aber bei dem Fall so, wir haben ja einen Brief und da steht es auch drin und da kann man es dann auch nachweisen. Also was Rares eigentlich, ne? Eine Rarität. Ja, es ist eine Rarität. Wie verhält sich das so in deinem Kopf für dich? Ich habe ja von nichts Achtung. Ne? Ich nehme mir ein Motorrad und benutze es. Ist es dir egal, dass es so eine Rarität ist? Oder? Also es ist mir nicht ganz egal. Es gibt für das Motorrad jedes Originalteil daheim auf Lager. Alles, was jetzt ein bisschen anders gemacht ist, könnte man wieder rückbauen und in den Originalzustand versetzen. Aber ich bin nicht unbedingt der Freund von Original. Ich bin ein Freund von dem, dass ich eine Maschine benutzen kann. Und für mich war die Paris-Dakar schon, wo ich ein junger Mann war und meine erste BMW hatte damals, also war leider keine Paris-Dakar, war ich ein großer Fan von dem Motorrad, von dem, was auf dem Motorrad geleistet worden ist. Und für mich war immer der Traum, ein Motorrad so herzurichten, dass er für mich persönlich passt. Und deswegen, da es mein Eigentum ist, mache ich mit dem Ding, was ich will. Ich halte es schön. Ich habe die Grundgedanken bei mir sind im Umbau, ich möchte von außen erkennen, das ist ein Paris-Dakar. Und so soll es auch bleiben. Aber man erkennt auch an der Maschine, wenn man genauer hinguckt, ganz deutlich Unterschiede zum Original und die durchweg Verbesserungen sind. Wobei ich muss sagen, das ist so integriert, dass es einfach sinnvoll und schön aussieht. Ne? Ja, es soll insgesamt soll's schön sein, es soll ein Paris-Dakar sein, es soll auf den ersten Blick ein BMW sein, aber eben technisch auf einem Stand, wo man sagen kann, Mann, mit dem Material, da kann man wirklich was anfangen. Ne? Wie viele Kilometer denkst du, dass die schon drauf hat? Die hat jetzt knappe 40.000 drauf, und zwar im Originalmotor. Also gar nichts, ne? Na, gar nichts, gar nichts. Wie viel hast du drauf? Wie viel Laufleistung? Wie viel Laufleistung bei mir? Bei mir sind es 53 Jahre. 53 Jahre. Und immer Vollgas. Meistens. Warum hast du dich für eine BMW entschieden? Langlebigkeit. Für mich war es wichtig, dass wenn ich auf Touren fahre, und ich bin schon als junger Mann Touren gefahren durch ganz Europa, also von Nord nach Süd, von Ost nach West, dass ich eine Maschine unterwegs zur Not reparieren kann und vor allem, dass ich die Menschen, die mir vielleicht vor Ort helfen, und das ist meine Erfahrung, ich war lange Jahre im Ausland, dass ich sehe, Menschen helfen immer. Die sind sehr freundlich, auch wenn Fremde nach Deutschland kommen, denen wird immer geholfen. Und ich habe das oft erlebt und ich möchte aber dazu in der Lage sein, dass mir jeder helfen kann, der irgendwann einmal so eine Maschine gesehen hat oder einfache Technik noch kennt, ohne die ganze Elektronik, ohne das ganze Komplizierte. Und weil ich selber ein recht unkomplizierter Mensch bin und als Metaller Dinge mit Mechanik verstehe, deswegen passt das Motorrad einfach zu mir, zu meinem Charakter und zu meinem Lebensstil. Würdest deine Frau auch zu dir sagen, dass du unkompliziert bist? Nicht immer, mit Sicherheit nicht. Ja. Das sind immer die zwei Auffassungen, ne? Sie meint manchmal, ich hätte keine Probleme, sie zu ärgern. Ja. Also das ist dann vielleicht eine Art von unkompliziert. Dido sagt meine bestimmt auch. Unkompliziert, das ist jetzt das gute Wort, da hänge ich dich jetzt mal drauf an. Was ist mit Zündung und Elektronik? Ist das Original? Nee, also wir haben den Behördenregler eingebaut für die elektronische Zündung und wir haben die Zündspule, wissen das, die elektronische Zündspule? Da ist der Original-Hallgeber umgebaut auf Doppelzündspule und du hast zwei Schaltgeräte drin. Ja. Die sind parallel geklemmt. Und warum mache ich sowas? Ich will jetzt keinem zu nahe treten. Ich glaube, dass nichts weiter ausgereift ist als die Original-BMW-Zündung. Und wenn man die halt verdoppeln kann, dann ist das gut. Im Normalfall ist es so, wenn die eine Zündspule abbraucht, kannst du mit der zweiten weiterfahren. Was halt original ist, wenn du einen hast. Das kann man durchaus machen, ja. Das ist richtig. Und du hast halt zwei Schaltgeräte, also wenn eins kaputt ist, ist noch eins intakt, hofft man so. Ja. Während du es bei einer
digitalen Lichtschrankenzündung halt einfach wahrscheinlich zum Ausfall führt, wenn da was kaputt ist. Also ohne, dass ich jetzt irgendwelche Rechtsanwaltsbriefe kriegen will. Man muss es ganz einfach sagen, es ist einfach eine zweite Absicherung. Genau. Ja, wenn ich damit auf eine lange Tour fahre, ich kann die jetzt so einstellen, dass ich wirklich eine Doppelzündung habe und die tatsächlich auf jeweils einem Zylinder mit 2 Zündkerzen zündet. Ich kann aber, wenn ich weit fortfahre, das ganze Ding umstecken und ich fahre immer noch weiter, wenn jeweils nur eine Zündkerze läuft. Genau, so ist es. Das muss man einfach begreifen, dass es so einfach ist und deswegen haben wir es gemacht. Es ist einfach noch einmal eine Absicherung und es macht das Ding. Also Doppelzündung, wenn man fährt, das Einzige, was ich festgestellt habe, ist, im Kaltstart ist sie einen Tacken besser. Ja. Was auf jeden Fall ein Riesennachteil ist, wenn die eine Zündkerze kaputt geht im Zylinder, das merkt man nicht. Ja. Und dann fährt man wahrscheinlich die Zündspule bis zum Verderben. Ja. Deswegen auch die Intervalle einhalten. Wenn da draußen jemand ist, jetzt mal ins Publikum, und der eine geniale Zündung kennt, schreibt es einfach in die Kommentare. Ich bin nicht allwissend, ich lasse mir da gerne helfen. Aber bis jetzt habe ich einige Trails geschrieben und habe immer wieder auch Ärger gekriegt. Deswegen ist bei mir alles abgefackelt. Was an digital mal. Ich meine, ich benutze es halt auch anders. Was haben wir noch an Modifikationen? Also Modifikationen zum Original. Das ist zum einen mal die Bremsscheibe ist größer, die Bremsleitungen sind Edelstahl. Spiegler vorne, ne? Ja, das sind Spiegler, genau. Dann Stahlflexleitungen, ja. Stahlflexleitungen. Wir haben also, wir machen erstmal das Drumherum, Ja. bevor wir zum Motor kommen. Wir haben eine andere Federung hinten. Das Wilbersfeder, ja. Wilbersfeder meinen. Wir haben vorne die Hülsen eingebaut in die Original-Standrohre von einem italienischen Hersteller namens Die Andriani Cartridges. Ja, genau. Und das Heck ist verkürzt. Mich hat immer sehr gestört, dass es zu weit hinten ist, wenn man jetzt einen Topcase drauf hat. Also das Heck sieht aus wie das Original. Es ist mit Originalteilen, die sind zerlegt worden von mir und dann gekürzt worden, dass das ganze Topcase von hinten 8 cm nach vorne rutscht. Habe ich ausprobiert anhand der Figur meiner hübschen Frau. Würdest du das auch für andere Menschen machen, wenn da jemand bei dir anfragt? Ja, wenn wir es irgendwie unterbringen können. Wir haben sehr viel zu tun in unserem Handwerksbetrieb, aber wenn es irgendwie möglich ist, ja, müsste ich mir überlegen, kommt von Fall zu Fall drauf an. Und dann haben wir also das Ganze. Es gibt dann hierfür, wir haben eine zusätzliche Sitzbank gebaut, eine Einzelsitzbank, die wir hier einbauen können, die haben wir jetzt gerade nicht da, die dann hier drüber geht und für meine Frau optimale Sitzposition gibt, etwas erhöht und sie kommt toll an die Fußraste hin. Wir können die beiden Sidecases auch noch aufbauen, die Original von Hepco Becker, also die Aluminiumboxen, Ja, ja. die dazugehören, haben wir hier hinten auch einen schönen Rückenschutz für sie kann da sehr bequem mitfahren. Und für mich ist es einfach so, ich habe das Gewicht weiter vorne, wenn ich alleine unterwegs bin, mir steigt das Vorderrad dann einfach so. Na, also das war schon für mich jetzt einfach ein Vorteil, weil das Gewicht vorzuverlagern war die ganze Idee wegen einer besseren Ausgleich von dem, dass er einfach vorne mehr Gewicht behält. Ich sehe da noch eine Modifikation hinten an deiner Trommelbremse. Das ist vom Herbert Kletter, die Bremsseilabstützung. Warum macht man das? Ganz einfach, wir wollen nicht hängen bleiben im Gelände. Also das ist original nach unten gedreht war und man dadurch dann auch gerne mal am Stein oder am Ast hängen bleibt. Das wollen wir nicht als BMW-Fahrer im Enduro-Bereich. Wir haben das nach oben verlegt, um da einfach ein bisschen mehr Sicherheit zu haben und ein bisschen mehr Freiheit auf der rechts. Da ist es auch so, wenn man dann in der Rille drin sitzt, dann drückt man automatisch die Bremse mit dem Hebel, weil der, wenn der nach unten raussteht, wird er gedrückt vom Fahrzeuggewicht. Dann unten am Ständer einen Schutz aus Aluminium fürs Getriebe oder als Gleitplatte. Ja. Luftfilter sehe ich, der Rallye-Luftfilter. Dann ist der große verstärkte Batteriekasten drin. Richtig. Das ist halt einfach gut bei so einem Motorrad mit Verbrauchern. Wenn man den Platz hat für die große Batterie, ist bei meinem Zentralfederbeinrahmen vorbei, leider, weil wir halt irgendwo die Aufnahme fürs Federbein hinmachen müssen. Aber mit der Batterie hast du halt selten Sorgen. Ne? So. Den Ölkühler, hast du den hingebaut? Ja, der Ölkühler ist von mir, das ist ein etwas größerer. Das ist der vom Israel? Ja, genau, richtig. Der ist vom Israel. Aus dem Schwedischen. Ist echt ein cooler Kühler. Den habe ich in Großformat auf dem Gespann gebaut. Ja. Weil, zu den Kühlern muss ich sagen, wir haben da bis zu 10 Bar auf dem Kühlsystem. Und das kann nicht jeder Kühler. Also da braucht man einen Hochdruckkühler. Richtig, und der ist auch etwas größer von der Fläche her, hat Stahlflexleitungen, also so wie man sich es eigentlich vorstellt, auch im Bereich, dass man mal in Dreck fahren kann, da geht nicht gleich was kaputt. Das ist einfach. Wir haben über das Ansauchgeräusch gerade mal geredet mit dem Luftfilter. Wie machst du die Musik dann? Hier durch eine SR Racing Auspuffanlage durch. In schönem Mattschwarz, ne? Das passt wunderbar zu dem Motorrad. Das passt wunderbar dazu. Es ist ein Höllenklang, es ist ein fantastischer Klang, ein richtig kerniger Sound.
Aber richtig schön anzuhören und es macht unheimlich Spaß. Den gleichen Auspuff, wenn du bei einer Serienmaschine, die nicht gemacht ist, draufbaust, klingt einfach nicht so, ne? Nee, klingt doch nicht so. Ja, Das sagen viele, die mich sehen, ja, wieso klingt der bei dir so kernig? Und wieso, wenn die wüssten, wie viel Arbeit In dem Motor steckt. in den Kolbe, in den Pleuel drin stecke und in der Ansaugseite und Abgasseite, dann wüssten sie es. Ja, genau. Der Motor ist anders wie ein Original. Aber das ist echt hart, was der Generator aus der Musikanlage bastelt, ne? So ist es. Ist Dann erstaunlich. vorne Double Take Mirror Spiegel. Was ist denn das da vorne jetzt? Das irritiert mich, da ist so viel dran bei dir. Ja, also das ist folgendermaßen. Ich habe vor, noch etwas Rallye zu fahren. Und für mich hat so eine Rallye-Ausrüstung schon immer ein bisschen dazugehört. Ich habe mich immer fasziniert für die Dakar und was da so läuft. Und habe mir immer gewünscht, dass ich ein eigenes Roadbook habe. Und habe dann entsprechend aber auch gleich aufgerüstet mit Tripmaster und F2R Roadbook, das ja auch im Einsatz ist. Und gehe in Trainings, also den Umgang mit Roadbook zu lernen. Ja, dass ich es richtig kann. Gehe hier auf Strecken mit dir, um Fahren zu lernen, um richtig fahren zu lernen. Ja, wir denken ja alle, wir können fahren, weil wir ein bisschen auf der Straße rumfahren, aber das ist was ganz anderes im Gelände. Da lernt man dann wirklich, mit dem Fahrzeug umzugehen, das Bremsen, das Gas geben. Und das ganze Zeug, wer hat es da hingebaut? Das habe ich alles selber gemacht. Ja, durch das, dass wir einen Metallbaubetrieb haben, also ich und mein Sohn, wir machen solche Dinge alles selber. Und das ist jetzt mehr oder weniger noch so ein bisschen ein Prototyp, aber es funktioniert. Auch da haben wir uns überlegt, was machen wir? Nehmen wir die Originalmaske runter, wir nehmen die Originalhalterungen, das sieht man dann da vorne schön. Das geht in die Originalhalterungen rein und wir haben das so gemacht, dass alles kompakt zusammen ist. Es ist über die Elektrik von dem Motorrad bestens versorgt. Es gibt elektrischer Seite keine Ausfälle. Es ist top. Es funktioniert alles. Und jetzt wackelerprobt schon mittlerweile. Und in der Zwischenzeit 4 Tage wackelerprobt. Ja? Also das ist richtig, gut. und zwar mit Schmackes. Ja? Also das Ding bleibt, es hält es auch das Gewicht aus und von dem her es funktioniert. Und da vorne haben wir noch ganz einfach für normales GPS Straßenfahrer mit Fernsteuerung für Kameras, die noch angebaut werden, im Normalfall. Also ich danke dir, dass du sicher uns doch, so klar. bereitwillig geantwortet hast. Ja, und sicher. finde es toll, dass du dabei bist. Macht echt einen riesen Spaß. Und war schön, dass wir uns damals so kennengelernt haben. Euch da draußen sage ich danke fürs Zuschauen. Liked uns in Instagram, Facebook, TikTok oder wo auch sonst. Macht die Glocke an. Okay. Euch einen schönen Dienstagabend noch. Ja, also, ciao. Bis bald, euer Manuel Schad von SWD Sports. Tschüss.